So, oh, hallo und willkommen zu einer kleinen Runde Subway Surfers. Ich habe mir gedacht, ich zock einfach mal was anderes und ich hoffe, die Musik ist jetzt noch nicht wirklich zu laut. Ich mag die einfach. Wir spielen heute mit dem Tage-Bot. Ich habe einfach mal versucht, mein Bestes zu geben. Naja, ich versuche es. Ich kann nichts versprechen. WTF, was wird das für ein Bug? Schon jetzt? Ich mag das Spiel. Gerne downloaden. War bei mir kostenlos im Play Store. Weiß jetzt nicht, wie es in anderen Geräten ist. Muss man mal nachschauen. Ich weiß darüber nicht so gut Bescheid. Ja. Wenn jetzt mal Sand das Wort zu vervollständigen. Das Wort des Tages, oder wie es auch genannt wird. Oder für diesen kleinen Lags. Ich glaube, das ist die Aufnahme konnte mit dieser krassen Grafik nicht klar. Also das Prinzip von dem Spiel. Ihr müsst für so einen fetten Bahntypen wegrennen, der euch nicht nass sperren will. Ihr könnt verschiedene Boards und Figuren verschalten. Ich spiele jetzt mit meinem Roboter. Eigentlich ein Lieblingshotel. Dann könnt ihr Gegenstände sammeln und Geld. Und die Boards gemacht, wenn ihr doppelt tippt. Jetzt habt ihr ein cooles Board. Nein! Ja, und wenn ihr mit dem Board über die Gegend knallt, habt ihr mehr Leben. Also habt ihr Glück gehabt. Ich bin Herr Werner, oder wie heißt das gerade? Also, ach du Scheiße, hat das geleckt. WTF. Meine Aufnahme kommt damit einfach nicht klar. Nice. Als ob. Ja, hä? Ihr könnt auch rechts sehen, mein Highscore liegt bei. Ach, keine Ahnung, was weiß ich was. 1000 Millionen, was weiß ich was. 2 Millionen, dachte ich, was wissen muss. D von Sand. Habt ihr vorhin gemerkt, wie es geruckelt hat? Einfach der Ruckler des Todes. Wirklich. Des Todes. Ich weiß nicht, was ich dazu noch so kurz sagen kann. Ich möchte jetzt einfach mal ein bisschen spielen. Ein bisschen Spaß dabei haben. So. Ich hasse diese Passage, weil einfach ultra gefährlich ist. So. Kann noch solche Mystery Boxen finden, da findet man die Items. Jetzt haben wir auf jeden Fall mal Sand wahrscheinlich. Oh, jetzt haben wir eine Mystery Box dafür bekommen. Okay. Da ist Tee, hä? Da wird schon dann. So, Tage-Sport. Ach so, hä? Verstehe ich nicht, müssen wir jetzt. Oh. Für den, die mir gerade spielen, auch den Namen verstanden. Schon auf jeden Fall Geld bekommen. 216 Coins. Nice. Oh, scheiße. Was für Scheiße. Ups. Ich möchte nicht in Facebook. Hallo mal wieder. Und das ist so eine kleine, spontane Runde Subway Surfers. Wir spielen gerne Zocke und was man zeigen möchte. Vor allem mit diesen großen Rücklern. Das ist. Ich hab mir. Das hört sich wahrscheinlich so bescheuert an. Und vielleicht, ja, noch. Das soll halt mal bei einer kleinen Runde bleiben, weiß nicht. So, der Passage ratet euch mit euer Ding, weil die sind wieder so scheiße, und vor allem, wenn ihr so richtig weit seid, dann durch ich zum Gefängnis werden.
Ja, also man kann die Items sammeln, zum Beispiel beim Magnet, da kann man einfach die Items zu euch. Und die anderen Sachen erkläre ich, wenn ich sie einmal sehe. So. Noch hier Energy 360. Energy. Ui. Und ui, nein. Was denn? Nein! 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 Okay, dann ist das wieder eine kleine Runde Subway Surfers. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, Daumen hoch und abonnieren. Wäre sehr nett von euch. Ja, dann bis zum nächsten Mal. Und goodbye.